Das Liebesleben der Zwillinge Die Zwillinge und Witter Der Zwilling wird sich von Witter sicherlich gerne erobern und verführen lassen. Hier mischen sich Ideenreichtum und dynamische Tatkraft. Was der Zwilling aushäckt, kann der Witter realisieren. Hier gedeiht nicht nur die Liebe, sondern auch gemeinsame Projekte und Vorhaben. Langeweile wird in dieser Beziehung keine aufkommen. Das kann eine anregende und erfüllte Beziehung werden. Zwillinge und Zwillinge Treffen die gleichen Elemente und noch dazu das gleiche Zeichen aufeinander, herrscht eine starke Übereinstimmung. Zwei Zwillinge werden sehr viel Spaß miteinander haben und sich gegenseitig bestätigen und anregen. Das ist eine interessante und aufregende Beziehung. Allerdings könnte der seelische Tiefgang vor lauter geistiger Aktivität und Abwechslung auf der Strecke bleiben. Zwillinge und Stier Der Zwilling ist luftig, locker und unbekümmert, der Stier bodenständig und sehr fixiert. Die Chancen der Ergänzung und Bereicherung liegt hier nur in der gegensätzlichen Kraft. Die Garantie für das große Glück gibt es hier nicht. Beide müssten auf jeden Fall dazu bereit sein, Zugeständnisse zu machen. Der Zwilling ist ständig aktiv, vornehmlich geistig, mit zahlreichen Interessen und auch viel unterwegs, um Land und besonders Leute kennenzulernen. Das könnte den beständigen Stier aus seiner Ruhe bringen. Zwillinge und Krebs Während der Krebs ein gemütliches Nest baut, in der Hoffnung, dass seine Lieben darin sich wohlfühlen, zieht der Zwilling umher und allzu oft auf und davon. Die große Übereinstimmung ist bei den beiden eher unwahrscheinlich. Der Krebs wird sich vernachlässigt fühlen und leidet, wenn der Zwilling sein Bedürfnis nach Kontakten und Kommunikation woanders stillt. Doch der Zwilling könnte von dem Krebs einiges über Gefühle lernen. Zwillinge und Löwe Zwillinge und Löwe verstehen sich sehr gut. Sie lieben beide ein gewisses Maß an Freiheit und sind für positive Anregungen und Abwechslung gern zu haben. Dass der Löwe gern die Führung übernimmt, stört den Zwilling nicht. Wird es ihm zu bunt, nimmt er sich einfach ein paar Tage Auszeit. Zwilling und Löwe sind ein munteres Paar, das sich sehr gut ergänzt. Zwillinge und Jungfrauen Obwohl die Jungfrau für den Zwilling eine wertvolle Ergänzung darstellen könnte, wird der Zwilling nicht auf Anhieb in Jubel ausbrechen. Die pflichtbewusste und prinzipientreue Jungfrau wird dem Zwilling mehr als einmal den Spaß verderben und ihn oberflächlich nennen. Diese beiden werden nur schwer auf den gemeinsamen gleichen Nenner kommen. Am leichtesten könnte es auf verbaler Ebene klappen. Daher sind hier intensive Gespräche sehr von Vorteil. Zwillinge und Waage Das kann eine anregende und interessante Kombination sein. Beide haben eine gesellige Ader. Das starke Bedürfnis nach Abwechslung könnte zu einem Terminstress ausarten. Doch das ist nicht weitens schlimm. Auf diese Weise fühlen sich Zwilling und Waage wohl und verbunden. In dieser Beziehung kann man mit Langweile wohl nicht rechnen. Zwillinge und Skorpion Bei der Verbindung mit einem Skorpion liegt das Problem darin, dass der Zwilling die offensichtlichen Dinge des Lebens erkundet, während der Skorpion eher die tiefschüffenden und verborgenen Bereiche interessant findet. Der gefühlsbedohte Skorpion würde den Zwilling gern emotional festnageln und ihn in Besitz nehmen. Doch das wird wohl kaum funktionieren, da der Zwilling sich geschickt und wendig jeder Enge entzieht. Zwillinge und Schütze Abgesehen von einigen Gegensätzen dürften diese beiden Zeichen gut miteinander auskommen. Der Zwilling glaubt an das rationale Wissen. Der Schütze vermutet dahinter Weisheit und will diese verstehen und erkennen. Lässt sich der Zwilling auf diesen Tiefgang ein, steht dem Glück nichts im Wege. Zwillinge und Steinbock Mit dem Steinbock weiß der Zwilling zunächst wohl nicht viel anzufangen. Denn er ist locker beweglich und manchmal auch oberflächlich. Die strenge und konzentrierte Art von dem Steinbock könnte dem Zwilling allerdings als sicheres Fundament dienen. Diese beiden sind aber nur schwer unter einen Hut zu bringen. Zwillinge und Wassermann Der Wassermann kommt für den Zwilling wie gerufen. Mit vereinten Kräften können sich diese beiden zu geistigen Höhen aufschwingen, die ihnen neue Dimensionen öffnet. Zwilling und Wassermann sollten allerdings aufpassen, dass sie die banalen Dinge des Lebens nicht völlig außer Acht lassen. Sie werden ein Rast- und ruheloses Bar sein, das sich gegenseitig aber positiv beeinflussen kann. Zwillinge und Fische Bei Zwillinge und Fische kann es passieren, dass sie aneinander vorbeireden und leben. Die Welten, in denen diese beide Zeichen zu Hause sind, ist doch extrem verschieden. Eine Chance besteht dann, wenn der Fisch all sein Einfühlungsvermögen aktiviert und der Zwilling seine geistige Vorstellungskraft. Auf diese Weise können sie sich annähern und Schritt für Schritt verstehen lernen. Bei Zwillinge und Fische Bei Zwillinge und Fische